konnte sofort abschätzen, dass wir nicht schnell genug waren. Wir stellten ein kleines Team zusammen, welches die Bots fernhalten und uns Zeit verschaffen sollte. Ich wollte meine Familie nicht nochmal zurücklassen. Aber ich wusste, dass es keiner von uns schaffen würde, wenn wir die Bees jetzt nicht aufhalten oder zumindest ablenken könnten. Es war Selbstmord. Aber alle verließen sich auf uns. Die Zukunft der Menschheit hing von uns ab. Ich führte die Staffel an und versuchte Zuversicht auszustrahlen. Ich saß in einem der Helis und feuerte alles, was wir noch hatten, auf die Bots. Wir konnten einige von den Bees erwischen, aber sie vermehrten sich einfach zu schnell. Endlich kamen wir auf der Insel an. Doch mir war klar, dass es länger dauern würde, bis alles für den Start bereit wäre. Wir arbeiteten so schnell wir konnten, doch dann sahen wir, dass die Bots die Helis schon fast bis zur Insel zurückgedrängt hatten. Die Bees klebten uns am Arsch und waren kurz davor, uns zu erwischen. Doch dann brach einer der Helis aus der Formation aus. Die ließen sich zurückfallen, um die Bees abzulenken und uns zu helfen. Das war mein Bruder. Er rettete uns den Arsch. Plötzlich erwischten die Bots einen der Hubschrauber. Keine Schreie, keine Explosion. Sie wurden einfach nur verschluckt und tauchten nie wieder auf. Wir wussten, dass es uns allen bald so gehen würde. Ich schwor mir, dass sein Opfer nicht umsonst gewesen sei. Also sagte ich dem Piloten, dass ich vielleicht eine Idee hätte, die uns etwas Zeit verschaffen könnte. Wir hatten nur noch eine Chance. Wir gingen ganz tief runter und warfen die letzten verbliebenen Bomben im Meer ab. Die erzeugten Wellen fegten die Bees einfach nur so hinweg. Damit erkauften wir uns die Zeit, die wir so bitter benötigten. Denn das größte Problem lag immer noch vor uns. Wir inspizierten die Technik und überprüften die Systeme. Doch dann bemerkte ich ein Problem. Eine der Raketen funktionierte nicht. Deswegen konnten wir nicht alle mitnehmen. Das konnten wir den Leuten nicht erzählen. Also musste ich Menschen auswählen. Ich war mit meiner Familie im ersten Shuttle, das die Erde verließ. Was auch immer ich mir vorgestellt hatte, es war komplett anders. Das Leben hier oben ist verdammt schwierig und entbehrungsreich. Aber immerhin haben wir eins. Niemand will die harten Entscheidungen treffen. Aber jemand musste es tun. Es wäre mir lieber gewesen, wenn es alle zum Mars geschafft hätten. Was wäre die Alternative? Die Raketen mit zu viel Gewicht und wenig Treibstoff hochschicken und alle sterben lassen? Ich denke nicht. Ich habe die Leute aussortiert, die sowieso keine Chance auf dem Mars gehabt hätten. Und jetzt nennen sie mich deswegen einen Massenmörder. Dabei bin ich derjenige, der das Leben aller gerettet hat. Denken Sie daran. Wenn ich erneut vor der Wahl stehen würde, würde ich genauso wieder handeln. Das Leben hier oben ist noch viel fragiler als auf der Erde. Und jeder Fehler könnte unser letzter sein. Aber wir haben einige der klügsten Köpfe aus den unterschiedlichsten Teilen der Welt hier oben. Was mir Hoffnung gibt, dass wir Lösungen für die Probleme finden werden. Ich bin mit einigen nicht einverstanden, Jo. Es ist anders. Schlechter als früher. Aber ich weiß, dass viele Menschen ihr Leben dafür gaben, so wie mein Bruder, damit wir auf dem Mars leben können. Also schulden wir es, das Beste daraus zu machen und gemeinsam einen Weg zu finden.
Kurz nach unserer Ankunft haben wir auch schon die ersten Marsianer bekommen. So werden die Neugeborenen hier oben liebevoll genannt. Ich denke, das ist ein Zeichen, dass es hier weitergeht und wir uns weiterentwickeln. Manchmal, da blicke ich zurück auf die Erde und denke, vielleicht hätten wir stärkere Waffen entwickeln können und dann vielleicht eine Chance gegen die Bots gehabt. Dann schaue ich mich hier oben um und sehe all die Entbehrungen und ich denke, wir haben damals zu viele Fehler gemacht und zu spät angefangen, diese zu korrigieren. Viele sprechen mich immer noch auf die Bots an, darauf, dass diese nicht funktionierten. Aber das ist eigentlich nicht richtig. Sie funktionierten zu gut. Ihre Aufgabe war es, die Pflanzen vor allem Schädlichen zu schützen. Und das haben sie damit getan, indem sie die größte Gefahr für die Pflanzen eliminieren wollten. Uns Menschen.